Hallo und herzlich willkommen, meine Lieben. Herzlich willkommen alle zusammen. Freut mich sehr, dass ihr wieder eingeschaltet habt, da bei eurem CA Rudi. Hier bei eurem CA Rudi. Neuer Name ist jetzt Tudash. Ich bin relativ oft am Streamen auf Twitch, mache jetzt aber auch häufig YouTube-Videos. Und ich fände es mega cool, wenn ihr, wow, mein Gott, wenn ihr mir da könntet auf Twitch folgen. Und ja, sag's mal so, wenn ihr mir könntet auf Twitch folgen und mir dem Ganzen da könntet zeigen, wie es läuft, oder? Wäre cool, weil bei 100 Followers wähle ich irgendeinen Zufälligen aus und der bekommt dann 50 Stutz geschenkt. Oder Euro oder Dollar. When I get 100 followers on Twitch, I just get it in a generator, and the name who comes out wins €50, dollars, whatever you mean, whatever your language is, the money in your language is. And yeah, this is the first time I play. What's the name of the game again? I don't know. I just think it's very funny. And we'll look. I just think, ich glaube, wir müssen einfach ein Race machen, Alter. Wir müssen einfach gegen die anderen ankommen, irgendwie. Wir müssen denen zeigen, wo der Warte den Most holt. Und ja, ich hab gedacht, das ist doch ein gutes, keine Ahnung, gutes Video, gutes Game, um euch mal zu zeigen. Weiß nicht, auf Twitch, es ist so lustig, die Interaktion mit dem Chat und so. Es ist manchmal so lustig, eigentlich immer, wenn ich streame, Alter, die Interaktion im Chat ist einfach so geil. Aber ich möchte das YouTube nicht vernachlässigen. Ich habe mir jetzt so geiles Equipment gekauft. Ich möchte jetzt auch hier richtig geile Videos aufnehmen. Meide die falschen Türen und renne ins Ziel. Ja, das scheint einfach, das scheint einfach. Das sollten wir hinkriegen, ne? Das sollten wir hinkriegen. Ohne Probleme, ohne Probleme. So, dann lass uns mal losrennen hier, ne? Oh my God, so viele verschiedene Leute. Wir zeigen denen jetzt, wie es geht. Wir zeigen denen. Ich bin mir, glaube ich, noch nicht ganz sicher, auf welcher Sprache. I'm not sure in which language I should make the stream. Oh my God. Oh my God, you just have to jump in. Oh my God. Oh my gosh, no. No, so, just go there. Yeah, I think it's this one. Come on, no. Oh my gosh, no, everybody no. No, and we're nearly at the end. No, come on, come on. Come on, just let me get in front of these, yeah, man. Come on, come on, come on, come on, come on. Yeah, man, now come on, come on. Just win this one, just win this one, just win this one. Ja, Mann, wir haben es geschafft, Mann. Wow, qualified, man. Wir sind so gut, Alter. Wir haben es einfach geschafft, Mann. Oh mein Gott, Mann. Danke euch vielmals fürs Zuschauen, Alter. Jetzt sieht man hier, wer alles rausfliegt. Blablabla. Nice, wir stehen aber noch, Alter. Wir stehen noch, wir sind Level 1. Keine Ahnung, all diese Sachen noch nie gespielt. Das ist richtig krass. Das ist richtig krass. Ich muss schnell meinem Kollegen zurückschreiben. Ja, Mann, das ist ganz geil, Alter, ganz geil, so wie es sein sollte. So wie es sein sollte. Ne, was muss man hier machen? Was muss man hier machen? Hol dir einen Schweif. Okay, wir müssen uns einen Schweif holen. Oh mein Gott. Das jetzt mal hier. Okay, einen Schweif. Wo ist denn hier ein Schweif, Alter? Er hat meinen Schweif geklaut. Muss jemand mit einem Schweif finden? Ich hab doch keine Ahnung hier, Alter. Was kann man denn hier schon groß machen, außer rumspringen, Mann? Oh mein Gott, Alter. Oh mein Gott. Ich möchte euch einfach vielmal Danke sagen, dass ihr das Video geschaut habt. Ist nur so ein kurzes Video. Das nächste werden dann auch Tutorials, werden alles Mögliche für Videos folgen. Und ja, checkt das Spielmodus jetzt gerade nicht genau. Irgendwie hat da gewisse Leute haben da einen Schweif. Oh, der hat einen Schweif. Komm schon. Ah, so kann man mit Viereckli kann man dann klauen. Easy, easy, easy. Come on, Mann. Die Schwerkraft in dem Spiel ist doch einfach so gewesen, Alter. Komm schon, Mann. Wer hat den Schweif? Komm schon, du hast einen Schweif. Du hast einen Schweif. Ja, Mann. Nein, Mann. Alter, ich hab doch auch keine Chance, Mann. Oh mein Gott. Come on. Leute, gebt mir euren Schweif. Oh mein Gott. Nein, Mann. Nein, Mann. Wie der mich am Austricksen ist, Alter. Schlimm. Nein, Mann. Komm schon, gib mir doch den Schweif, Mann. Was ist los? Nein, Mann. Ah. Aber danke euch vielmals fürs Zuschauen. Ich hab gedacht, das ist ein lustiges Spiel für den Hintergrund und zum euch so ein bisschen die neuen, ja, so ein bisschen die neuen Sachen, die jetzt mit dem Channel laufen, ankündigen. Ich werde alles Mögliche für Spiel zocken. I will play Ego Shooter games, I will play this game. And please just follow me on Twitch and activate the bell and you could win things over things. That would be very cool. Yeah. Thanks for watching. Danke vielmals fürs Zuschauen. Euer CA Rudi, jetzt neu Tudasch. La la la.